Ich stelle fest, getrennt sein müssen wir, so sehr wir auch in Liebe sind vereint, so kann der Schandfleck, der nun bleibt auf mir, von mir auch ganz allein getragen sein. In unserm Leben eint uns ein Bedacht, so sehr wir auch getrennt auf Lebenszeit, so sehr er auch nicht schwächt der Liebe macht, doch stiehlt er süßer Stunden Liebesfreud. Bekannt sein je mit dir werd ich verschweigen, um jede Schande von dir abzuwehren, offenes Beehren sollst du nie mehr mir zeigen, daß nicht dein Name droht sich zu entehren. So lass es denn. Ich liebe dich so sehr, so viel du selbst, dein Ruf gehört mir mehr. Mit dem Versuch, eine Beziehung anzubahnen, hat der Sprecher den Geliebten kompromittiert, indem er ihn dem öffentlichen Verdacht, homosexuell zu sein, aussetzt. Er ist also gezwungen, den Kontakt mit dem Geliebten ganz einzustellen. Er glaubt aber immer noch daran, daß sie beide zutiefst in Liebe verbunden seien und ihnen damit jede Chance genommen wird, die Liebe auszuleben.